ARD Text im Auftrag von Funk Ich freue mich, dass es dir wieder gut geht Dein Vater hatte nur eines im Sinn, nämlich, dass es dir gut geht und dass du glücklich wirst Und deswegen wollte er auch, dass du bei deiner Tante Polly aufwächst Sie heißt auch Polly und sie ist die Schwester meiner Mutter, also muss sie gut sein Hör zu, Nancy, meine achtjährige Nichte wird hierher kommen und bei mir wohnen, deswegen der ganze Aufwand Wunderbar, das wird bestimmt sehr nett werden Guten Tag, liebe Tante, ich bin deine Nichte Pollyanna Bist du etwa nicht glücklich, Tante Polly? Hm, meine Entscheidung, sie in der Dachkammer wohnen zu lassen, war schon richtig Weißt du, ich wollte unbedingt, dass du wieder einmal den blauen Himmel siehst Da muss man doch sagen, das Leben macht Spaß Komm, wir laufen mal hin und sehen nach, was los ist Dann muss man doch sagen, das Leben macht Spaß, wenn du lieber bist Dann muss man doch sagen, das Leben macht Spaß und schütze Boom Untertitelung des ZDF, 2020